Hallo und herzlich willkommen, liebe Camper, heute zu dem Video. Mein Name ist Uwe von WOMO Reisen Viola und Uwe. Heute beschäftigen wir uns einmal mit dem Thema unsere Türensicherungen und Fenstersicherungen im Wohnmobil, denn wir wollen es den Einbrechern so schwer wie nur möglich machen, in unseren Camper zu kommen. Bleibt dran, viel Spaß, bis gleich. Schön, dass du dran geblieben bist. Zurück zu dem Video. Unser Thema, ihr wisst es, Sicherheit im Wohnmobil. Wir wollen es den Einbrechern so schwer wie möglich zu machen, in unseren Camper zu gelangen. Wir haben ja gewisse Schwachstellen in unserem Camper. Das ist einmal die Aufbautür. Dann haben wir natürlich auch die Fahrertür bei uns hier zu sehen und natürlich weitere Schwachstellen, unsere Fenster. Hier sehen wir einmal das Küchenfenster. Wir haben hier 5 weitere solche Fenster in verschiedenen Größen, die es zu sichern gilt. Zur Info auch für euch, wir haben hier verbaut die Seitsaufbautür und die Seitsrahmenfenster. Natürlich gibt es diese Sicherungsklammern auch für die Hardhalttüren und für andere Türen, Aufbautüren. Schaut ganz einfach mal nach in der Videobeschreibung. Wir zeigen euch jetzt ganz einfach mal, wie wir die Rahmenfenster sichern anhand von unserem Küchenfenster. So sichern wir all unsere 5 Fenster, die wir hier im Wohnmobil im Camper mit verbaut haben. Wenn jemand in den Camper will, dann kommt er natürlich auch rein. Uns geht es natürlich hier darum, es demjenigen so schwer wie möglich zu gestalten. Hier haben wir natürlich die üblichen Sicherungen. Diesen Druckknopf, der wird reingedrückt. Dann öffnen wir jeweils hier die Verriegelung. Hier haben wir bei dem kleinen Fenster 3 Verriegelungen, bei den größeren haben wir 4 Verriegelungen und dann können wir das Fenster öffnen. Das Ganze wollen wir natürlich ein wenig erschweren, beziehungsweise, wenn es möglich ist, ganz verhindern. Uns geht es hier ganz einfach einmal um das Erschweren und Aufhebeln der Fenster. Und zwar schaut das so aus, die Hebelsicherungen für diese Fenster. Hier haben wir zum Beispiel ein Modell von den S7 Seitsrahmenfenster, so wie wir es haben. Und das wollen wir euch mal zeigen, wie das Ganze eingesetzt wird und dann auch gesichert wird. Von diesen 3 Hebeln, die wir hier haben, ist es nur vonnöten, einen einzigen zu sichern. Diesen einen, den wir hier haben, und wir haben jetzt hier von Tools to Camp diese Sicherung, die wird jetzt hier aufgesetzt. Hier haben wir eine Nut drin, da passt genau unser Hebel, so wie wir den hier haben. Der passt natürlich hier ganz genau in die Nut hier rein. Das Ganze setzen wir mal auf. Das dürfte auch ein bisschen straff gehen. Und jetzt haben wir hier unten dran haben wir hier jetzt eine Nase, und diese Nase wird jetzt hier durch den Hebel durchgeführt. Ich zeige es euch mal. Wir schieben das Ganze nach vorn. So, und das Ganze rastet natürlich auch ein. Hier haben wir eine Sicherung, damit diese Hebelsicherung nicht verschoben werden kann. Dann haben wir hier unten den Stift drin. Somit kann der Hebel nicht mehr vom Fenster betätigt werden. Man kann zwar hier den Knopf drücken, dennoch diesen Hebel nicht nach oben drehen. Und dann haben wir noch eine separate Sicherung, und zwar haben wir ja hier diese Kante an diesen Rahmen, und diese Sicherungsklammer, wie wir es hier haben, die geht natürlich bis runter, und somit kann das Fenster nicht nach außen bewegt werden. Wie wird das Ganze jetzt hier entfernt, wenn wir das Fenster einmal öffnen müssen? Da haben wir hier diesen Sicherungsknopf, da drückt man ganz einfach drauf. Ihr habt es gesehen, und somit
noch einmal. Mal sehen, ob man das richtig sehen kann. So, und somit kann ich diese Hebelsicherung ganz einfach nach links hier in diesem Fall abziehen und nach oben entfernen. Und ich kann jetzt hier mein Fenster ganz normal öffnen. Wir sichern aber das Ganze mal weiterhin draufgesteppt, Hebel rein und nach vorn. Und schon sitzt das Ganze. Und von außen sieht man das auch, dass hier die Fenster gesichert sind. Hier haben wir unser Dignettenfenster. Hier haben wir unser Küchenfenster gesichert. Das sieht man sehr schön. Auch wenn die Jalousien oben sind. Und hier haben wir unser Schlafzimmerfenster. So schaut das Ganze dann auch aus. Ja, und so haben wir das bei allen 5 Fenstern gemacht, im Schlafbereich, Küchenbereich, hier vorne in der Dignette und natürlich auch im Toilettenbereich, in unserem Toilettenfenster. Das haben wir so auch gesichert. Die Sicherung der Aufbau- und Fahrertür haben wir euch schon einmal gezeigt. Jetzt haben wir hier ganz einfach mal ein Upgrade. Und zwar schauen die bei uns jetzt in diesem Fall so aus. Wir haben es jetzt hier, ich packe das Ganze mal aus, damit wir das besser sehen können. Wir werden euch den Film, wo wir euch das erste Mal vorgestellt haben, auf jeden Fall nochmal mit verlinken. Wir haben jetzt hier eine rechte und eine linke Sicherungsklammer jeweils für die Aufbau- und Fahrertür. Das ist ja seitenverkehrt. Und hier haben wir eine Schraube. Hier wird das Ganze festgezogen, das zeigt man euch. Und hier haben wir nochmal einen Gummisicherungsring drin. Das ist das Modell für unsere Seitsaufbautür. Jetzt werden viele sagen, jawohl, wir haben natürlich eine andere Tür. Bei uns sieht das ganz anders aus. Wir haben so einen Hebel. Das haben die Hardteil-Türen, die Hardteil-Aufbautüren. Bei denen ist es ein wenig anders. Die schauen dann so aus. So wird das Ganze eingebaut hier mit einer Schraube und dann hat man hier ein Feststellrad und da kann man ganz einfach den Hebel dann sichern. An der Fahrertür und auf der Aufbautür. Ich werde euch auf jeden Fall mal Fotos mit einblenden, damit ihr das Ganze seht, bildlich, wie das Ganze hier ausschaut, wenn diese Sicherung, diese Klammer verbaut ist an den Hardteiltüren. Ja, das Schloss von den Seitstüren hat hier 2 solche Stifte. Das ist noch relativ stabil gebaut. Und hier verbauen wir jetzt mal unsere Sicherungsklammer für die Aufbautür und zeigen euch mal, wie das Ganze funktioniert. Hier haben wir jetzt diese 2 Klammern und ihr seht es, wir haben einmal eine spiegelverkehrte, die passt natürlich hier nicht. Die würde jetzt hier nach außen gehen. Und hier haben wir jetzt die richtige. So, und diese Sicherungsklammer, die kommt ganz einfach hier oben in das vorgefertigte Loch, wird das ganz einfach reingeschoben. Wichtig dabei bei der Montage, ihr braucht hier nichts weiter dazu. Ihr braucht hierzu nur einen entsprechenden Torx-Schlüssel. Der ist im Lieferumfang mit dabei, denn mit diesem Torx-Schlüssel könnt ihr diese Sicherungsklammer immer wieder nachziehen oder demontieren. Und bei uns wird das Ganze jetzt hier vorsichtig reingedrückt. Wichtig dabei, nicht reindrehen, denn der Dichtungsgummi, der hier verbaut ist, könnte dann hier dabei zerstört werden. Ich würde euch empfehlen, diese Sicherungsschraube, die hier verbaut ist, erst einmal zu entfernen und beiseite zu legen. Und dann könnt ihr das Ganze hier schön reindrücken. Jetzt haben wir das Ganze drin. Ihr seht das, das geht natürlich schon straff. Und jetzt drehen wir unsere Sicherungsschraube hier rein mit den entsprechenden Torx-Schlüssel. Und jetzt haben wir das Ganze fest. Jetzt probieren wir das nochmal. Passt wunderbar. Bei unserer Fahrertür sieht es natürlich hier genauso aus. Ist natürlich genau das gleiche. Nur der einzige Unterschied, dass wir das Ganze hier seitenverkehrt haben. Ganz einfach hier jetzt so
hier reinklicken, wie wir es jetzt hier sehen. So, jetzt haben wir unsere Sicherung drin. Die Sicherungsschraube mit den entsprechenden Torx verriegelt und geöffnet. Wichtig dabei, was ich noch dazu sagen muss, ist die Sicherungsklammer für diese Türen ist vorwiegend gedacht, wenn wir im Wohnmobil sind. Die Sicherung für die Fahrertür, da ging es uns ganz einfach darum, wenn wir auf einem Stellplatz, auf einem Campingplatz oder frei stehen und wir sitzen auf dieser Seite hier hüben bei unserer Aufbautür, hat keiner einen Blick auf die Fahrertür, somit könnte jemand durch die Fahrertür ins Wohnmobil reingreifen und hier Sachen entwenden oder ins Wohnmobil einsteigen, ohne dass wir das mitbekommen, obwohl wir auf der anderen Seite vom Reisemobil sitzen. Jetzt werden auch viele dazu sagen, ja, das ist ja nur eine Sicherung, wenn ich im Wohnmobil drin bin. Ja, genau so ist es. Diese Sicherung an den Türen ist gedacht, wenn ihr im Wohnmobil übernachtet, irgendwo frei steht, dass keiner während ihr im Wohnmobil schlaft, einsteigen kann. Natürlich haben wir die Sicherung von unserer Fahrertür permanent unten. Ich persönlich öffne die Sicherung nur auf Ver- und Entsorgungsplätzen. Somit ist die Fahrertür bei uns immer gesichert und auf dieser Seite kann keiner einsteigen. Und wie das Ganze funktioniert, das zeige ich euch jetzt ganz einfach mal. Wir sind jetzt im Wohnmobil, wir schließen jetzt unsere Türen. Ganz einfach, ganz normal, wie wir das machen. Hier, wir schließen die Zentralverriegelung. Manch einer hat eine Alarmanlage wie wir. Dann wird die scharf geschaltet. Es gibt ja jede Menge Varianten. Unsere sicherste Variante ist immer noch die. Da komme ich dann später nochmal dazu. Denn die jeweiligen Diebe oder Einbrecher kommen überhaupt nicht ins Wohnmobil rein. Wir haben unsere Zentralverriegelung runtergemacht. Nehmen wir die Sicherungsklammer und schieben die ganz einfach runter und somit ist das jetzt hier verriegelt. Jetzt probiere ich das Ganze mal aufzumachen. Ich entriegel die Tür, ihr seht es, die Tür schnappt natürlich ein wenig auf. Ihr seht es, hier kommt auch keiner ran. Wenn ich die Sicherungsklammer hier mit diesem Fingerclip nach oben ziehe, dann geht automatisch meine Türe auf. Das gleiche haben wir auch bei der Fahrertür. Also wie gesagt, bei uns ist das so, die Sicherungsklammer an der Fahrertür ist immer in dieser Stellung, das heißt verschlossen und hier kommt auch keiner rein, beziehungsweise hier kommt natürlich auch keiner raus. Wir können es nur hier nach oben ziehen und somit ist unsere Tür wieder entriegelt. Wir machen das Ganze mal runter, ich verriegel das mal und zeige euch das mal von draußen. Wie gesagt, wir haben unsere Türe jetzt hier verriegelt mit der Sicherungsklammer. Unsere Zentralverriegelung ist auf, beziehungsweise jetzt hat unser Einbrecher es geschafft, hier irgendwo ein Loch reinzubohren, unsere Zentralverriegelung zu deaktivieren. Unsere Tür ist hiermit entsichert und er will in die Türe rein. Jetzt macht er hier das Ganze auf. Das geht natürlich auch aufzumachen hier. Auch versucht das zu entriegeln. Aber er kann die Tür nicht öffnen. So, und wie ihr jetzt hier sehen könnt, die Tür geht nicht einmal einen halben Zentimeter nach außen. Ich kann nicht mal hier mit irgendwelchen Werkzeugen hineinfahren und die Sicherungsklammer deaktivieren, nach oben schieben. Beziehungsweise ich komme hier gar nicht rein. Ich kann auch die Tür nicht öffnen. Also das wird richtig problematisch. Die Tür geht auf jeden Fall nicht auf. Ja, liebe Camper, liebe Wohnmobilfreunde, das waren ganz einfach mal unsere Sicherungsmaßnahmen für Fenster und Türen in unseren Camper, in unserem Wohnmobil. Es gibt hier verschiedene Varianten. Unten in der Videobeschreibung findet ihr die entsprechenden Links zu den verschiedenen Modellen, Sites, Hardteiltüren, je nachdem was ihr habt. Es gibt hier verschiedene. Wir haben die Sites Aufbautür und die Sites Rahmenfenster. Schaut ganz einfach mal nach. Ihr findet natürlich da auch ganz einfach Hilfe.
Jetzt werden natürlich auch viele Camper sagen, jawohl, ich habe ja eine Alarmanlage, es ist ja gesichert mit Wegfahr und so weiter und so fort. Es geht ganz einfach darum, wenn ihr irgendwo auf einem Wohnmobilplatz steht oder irgendwo frei steht und ihr übernachtet da drin, dass keiner ins Wohnmobil kommt. Und selbst wenn die Alarmanlage losgeht, kommen die Einbrecher dennoch nicht in euer Wohnmobil hinein. Das ist natürlich auch ein wichtiger Grund. Wir machen es den Einbrechern so schwer wie möglich. Das ist unsere Sicherung, die wir jetzt mittlerweile schon fast 7 Jahre in Verwendung haben. Es ist ausgereift, nochmal mit einem Update für die Türen. Die Fenstersicherungen, die sind jetzt relativ neu. Wenn euch dieses Video gefallen hat, freuen wir uns natürlich wie immer auf einen Daumen nach oben. Schreibt es ganz einfach mal in die Kommentare, wie ihr euer Wohnmobil sichert, wie ihr eure Fenster, wie ihr eure Türen sichert. Und wir bedanken uns fürs Zuschauen und wir sehen uns natürlich wie immer auf den schönsten Plätzen der Welt. Bleibt schön gesund. Bis dahin. Ciao.